Hast du schon einmal versucht, dich glücklich zu denken? Das ist gar nicht so schwer. Beginne da, wo du in deinem Denken jetzt bist, und suche dir von dort aus neue Gedanken und Vorstellungen, die sich etwas besser und glücklicher anfühlen. Es soll so sein, als würdest du einen Schritt machen. Einen Schritt in die richtige Richtung. Und dann gehe weiter, denke weiter, immer in Richtung Glück. Unsere Natur ist nichts anderes als Liebe und Glückseligkeit. Jedes Lebewesen wird aus dem Geist Gottes geboren, auch wenn niemand zu sagen vermag, wie das geschieht. Doch spüre nur hin. Es ist eindeutig die Wahrheit. Da ist etwas Heiliges, aus dem alles hervorgeht, und dieses überaus Heilige und Göttliche ist unser aller Natur. Auch du bist ein Kind Gottes. Auch du bist ein Kind der Liebe. Du bist ein wahr gewordener Traum Gottes. Es ist wirklich so. Du bist ein König in deiner Welt, ein goldener König. Werde dir deiner Würde bewusst. Du bist eindeutig göttlichen Geschlechts und die herrlichsten Gaben stehen für dich bereit. Lerne also, sie auch zu ergreifen und für dich nutzbar zu machen. Lebe aufrecht, bewusst und voller Staunen. Du hast wirklich allen Grund, stolz auf dich zu sein, denn du bist ein wundervoller Mensch. Dein Körper strahlt vor Schönheit und Gesundheit, und dein Geist funkelt mit prickelnden Ideen. Alles an dir scheint irgendwie zu lächeln, denn du bist ein Kind Gottes, ein junger Gott. Spürst du es denn nicht? Du bist ein junger Gott. Das sind nicht nur nette Worte. Es ist die Wahrheit. Sind die Entscheidungen, die du in deinem Leben triffst, aus deiner Ängstlichkeit und Furcht geboren oder stammen sie aus deiner Liebe, deiner Weisheit und deinem Vertrauen? Die Liebe sagt Ja zum Leben. Sie hat keine Angst. Entscheide dich für die Liebe. Entscheide dich für mich. In mir bist du beschützt und geborgen. Deinem Glück steht nichts mehr im Weg. Nur wenn du einen freien, unverstellten Zugang zu mir hast, wirst du Frieden finden.
Und das gelingt dir am besten in der Stille. Entspanne also und lass den ganzen Lärm der Welt einmal draußen. Gönne dir eine Stunde der Ruhe und gleite sanft und voller Vertrauen in mich hinein. Ich bin deine Seele. Ich bin dein innerstes Wesen. Wahren Frieden findest du nur in mir. Friede ist eine Qualität der Seele. Er ist eine Gabe Gottes und eine Schwingung meines Wesens, eine Farbe meines Gewands. Wahrer Friede lässt dich erkennen, dass dein Leben voller Schönheit, Güte und Sinn ist. Im Frieden findet alles zu seinem rechten Ort. Du spürst, was wichtig und wertvoll ist und beginnst einen ganz neuen Blick auf die Angelegenheiten deines Lebens zu entwickeln. Suche den Frieden. Suche mich und öffne dich für meine Essenz. Öffne dich für dein eigenes Wesen. Versuche einmal zu spüren, wie sehr Gott dich liebt. Achte doch einmal darauf und erfahre die unermessliche Schönheit und Güte dieser Tatsache. Du wirst bedingungslos und grenzenlos geliebt, in genau diesem Augenblick. Erkenne dies und beruhige dich. Lass Frieden einkehren in dein Gemüt. Lass dich von der Stille segnen. Wenn du in der Natur bist und einmal nichts weiter tust, als einfach ganz offen zu sein und zu lauschen, wirst du Frieden finden. Du wirst eine erstaunliche Symphonie hören und zugleich ganz still dabei werden. Das ist eine wirklich außerordentliche Musik. Das Singen der Vögel, das Rauschen der Bäume, das Summen der Bienen oder vielleicht, wenn du Glück hast, das mächtige Schweigen der Erde. Lausche nur, es wird dich klären und heilen. Du bist nicht getrennt. Wenn du aufmerksam die Sterne betrachtest, siehst du, dass sie Teil von dir sind. Wenn du die Gräser betrachtest und die Ameisen, die auf den Halmen krabbeln, siehst und spürst du, dass sie Teil von dir sind. Auch wenn du einen Menschen wirklich siehst und spürst,
wirst du erkennen, dass er ein Teil von dir ist. Durch mich bist du mit allem verbunden und alles hat Anteil an deiner Gestalt. In manchen Momenten und Augenblicken deines Lebens ist es besser, nicht zu fragen, sondern einfach zu spüren, was jetzt gerade ist oder geschieht. Das Leben ist unergründlich und ein verbissenes Grübeln und Forschen hindert dich zuweilen daran, die Schönheit und Güte, die sich dir gerade offenbart und schenken will, wahrzunehmen, anzunehmen und wirklich zu schätzen. Werde also still und spüre. Spüre meine Gegenwart, meine Präsenz. Ich bin jetzt hier. Wenn du den Fluss des göttlichen Willens oder der göttlichen Weisheit annimmst und dich mit ihm bewegst, wirst du Frieden erhalten und den höchsten Genuss deines Lebens erfahren. Gott will, dass es dir gut geht. Er wünscht sich dein Glück und das Licht deiner Liebe. Er möchte dich glücklich sehen, mit einem lächelnden, strahlenden Gesicht. Lass dein Herz aufgehen und folge dem Willen Gottes. Sei nicht zurückhaltend, wenn es um dein Leben geht. Nimm dir, was du willst, doch achte auf die Impulse deines Herzens. Erlaube dir all die Schönheiten und den Reichtum, der dir zur Verfügung steht. Die Gaben des Lebens zurückzuweisen ist unnatürlich und ausgesprochen unintelligent. Du bist hier, um dein Leben zu genießen. Du verdienst es, dass es dir gut geht. Und dieses Wohlbefinden steht für dich auch bereit. Du musst dir deine Erfüllung nicht verdienen und auch nicht erarbeiten. Im Gegenteil, lass los. Gib deine Widerstände auf und vertraue dem Lauf des Lebens. Gib dich hinein in den Strom deines Seins und freue dich an dir selbst. Freue dich an mir, freue dich an dem, was wir sind. Deine Gedanken und Wünsche gestalten deine Lebenswirklichkeit. Du bist vollkommen frei, welche Gedanken du denken willst
und welche Wünsche du pflegen willst. Das ist ganz deine Angelegenheit. Doch mache dir klar, dass jeder Wunsch und jeder Gedanke, den du in den Raum schickst, die Urenergie dazu veranlasst, dir das Gewünschte bzw. das Gedachte zu bringen oder zu erzeugen. Die Antwort des Universums ergibt sich ganz logisch aus den Impulsen, die du aussendest. Du regst den Kosmos an. Du bist frei und kannst alle Möglichkeiten deiner Kreativität ungehindert nutzen. Lass deine Wünsche in Einklang sein mit deiner innersten Weisheit, mit der Schwingung deines Herzens. Ich bin diese Schwingung. Stimme dich also auf mich ein. Lausche auf dein Herz. Meine Schwingung ist nichts anderes als Liebe und Glück. Meine Schwingung ist reine Göttlichkeit. Wenn du voller Liebe bist und dich in eine glückliche Richtung bewegst, kann ich dich optimal unterstützen. Wenn du nur Freude erwartest, wenn du voller Zuversicht nach vorne blickst und das Gute, das noch gar nicht wahr geworden ist, dennoch jetzt schon feierst, wie sollte das Leben dir dann anders antworten als mit Liebe, Erfüllung und Glück? Alles wird sich bestens für dich ergeben. Wenn du wirklich an die Güte und an dein Glück glaubst, wirst du dies auch erfahren. Dies ist ein einfaches Gesetz. Neid und Sorge, nicht genug zu bekommen, entstehen nur, wenn du glaubst, es sei zu wenig für dich da. Doch das stimmt nicht. Der Kosmos fließt über. Wenn du etwas wünschst und es zu dir rufst, wird es auch zu dir kommen. Glaube an dein Glück. Glaube an die Liebe. Glaube an meine Kraft. Glück und Liebe sind keine Mangelware. Sie sind vollkommen natürlich und stehen in unbegrenztem Maß zur Verfügung. Du musst dich jedoch einstimmen auf sie. Rufe sie zu dir herbei. Öffne dich und sei bereit.